Der Kärcher DS6 Wasserfilterstaubsauger bietet eine herausragende Filterleistung, die besonders für Allergiker geeignet ist. Mit einem energieeffizienten Motor, der die Leistung eines 1400 Watt Motors erreicht, reinigt er Böden gründlich von Schmutz und Staub. Das innovative Filtersystem mit Wasserfilter und HEPA 13 Filter sorgt für eine nahezu vollständige Reinigung der Abluft. Praktisch ist die Parkposition, die eine platzsparende Aufbewahrung während kurzer Pausen ermöglicht. Vielseitiges Zubehör wie die Fugendüse und die Polsterdüse ist bequem im Zubehörfach verstaut und sofort griffbereit. Die automatische Kabelaufwicklung und das umfangreiche Zubehör machen den Kärcher DS6 zu einem komfortablen und effizienten Haushaltshelfer.